Hallo meine Lieben, heute zeige ich euch, wie man eine schöne Herbstgirlande herstellen kann mit ganz einfachen Mitteln. Das Einzige, was ihr braucht, ist eine alte Tannengirlande. Also meine, wie ihr sehen könnt, ja, hat schon viele Tannen verloren. Dann von draußen ein paar Pflanzen oder ihr könnt auch Kunstpflanzen nehmen, also Kunstblumen, wie ihr das gern möchtet. Dann nehmt ihr einfach ähm, eine Tanne und also ein Tannenzweig und dann könnt ihr das schön umwickeln. Wie ihr sehen könnt, klappt das ganz gut. Also man kann das sehr gut befestigen. Ja, ich mache das jetzt in Ruhe weiter und ihr schaut mir einfach zu, wenn ihr möchtet. Und zum Schluss werde ich meinen Kamin schön dekorieren für den Herbst. Ich wünsche euch jetzt erst einmal ganz viel Spaß mit diesem Video.